Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. In diesem Video möchte ich ein bisschen zeigen, wie ich eine Explosionsdarstellung erzeugen kann. Diese Explosionsdarstellung findet man auch hier unter den andockbaren Fenstern als Beispiel. Das heißt, ich kann sie entweder hier starten oder könnt ihr auch hier auf die Ansicht gehen mit der rechten Maustaste und hier eine Explosionsansicht aktivieren. Ich starte diese hier und man sieht hier auch gleich dieses Symbol für die Explosionsdarstellung, wo ich sie dann in weiterer Hinsicht beenden könnte. Am einfachsten für mich ist es immer so, direkt mit der Teilestruktur zu arbeiten. Das heißt, ich wähle hier über die Grafik meine Teile aus. Das heißt, ich klicke das linke oder das Teil an und kann mit dieser Links-Rechts-Maus-Kombination meine Teile direkt hier anwählen. Man sieht hier, wurde automatisch dieses Podest angewählt. Mit der rechten Maustaste, welche ich anschließend geklickt habe, kann ich hier meine aktuellen Funktionen nutzen. Ich starte hier mit der ersten Verschiebung, wo ich hier gleich sagen kann, okay, ich sehe, was automatisch ausgewählt worden ist. Ich habe hier noch die Richtung, die Möglichkeiten, wie ich hier meine Punkte definiere und ob ich eine Spur erzeugen möchte. Was ich gleich mal rausgenommen habe, ist das sofort übernehmen, weil ich lieber gleich die absetzen möchte und schauen möchte, ob das für mich passt. So, als erstes wird mir hier meine Richtung abgefragt. Ich klicke als Beispiel hier die Achse an und kann hier gleich mit der Maus meine ersten ausgewählten Teile in die Richtung verschieben, wo ich sie haben möchte. Ich wähle hier einfach diesen Punkt an, könnte aber hier auch nachträglich noch die Werte ändern. Das heißt, ich habe hier 2800 und könnte hier auch mit den Werten arbeiten, dass ich sage, okay, 3500 möchte ich haben, weil es für mich jetzt einfach passend wäre. Ich klicke die mittlere Maustaste und dann wurde meine erste Transformation erzeugt. Man sieht sie auch hier, dass diese auch hier eingetragen worden ist. So. Im nächsten Schritt kann ich hier wieder mit der linken und rechten Maustaste die nächste Baugruppe anwählen und möchte hier wieder eine Richtung angeben. In diesem Fall nehme ich hier diese Richtung, möchte aber mit einem Punkt starten. Das heißt, ich möchte hier einen Punkt angeben und sage hier, ich möchte hier die in diese Richtung bringen. So, wieder links, rechts, Richtung, in diese Richtung und ziehe es hier nach außen. So, dasselbe könnte ich natürlich hier wiederum und die Bereiche so rausziehen. Jetzt gehe ich zur Stiege, gehe mit der rechten Maustaste so weit nach oben, bis die komplette Stiege ausgewählt ist und wähle wiederum meine Achse für die Richtung an. So, dann diese Baugruppe, Richtung mal hier nach oben als Beispiel, so, wenn man das besser sieht. Und dasselbe möchte ich hier auch noch machen, nach oben. So, man sieht hier, habe ich schon einiges gemacht, möchte hier aber noch eine weitere Verschiebung, das heißt, ich möchte hier diesen Träger noch weiter verschieben. Das heißt, man sieht eigentlich, wie einfach ich diese Aufbearbeitung machen kann. Hier bei diesem Teil möchte ich die einzelnen Teile noch verschieben. Das heißt, ich möchte hier diese Teile in diese Richtung verschieben. Dann dieses hier noch weiter. So, damit ich hier die ganze Baugruppe aufteile. Dann aber man sieht, ich mache hier alles mit der Links-Rechts-Kombination. Die Richtung und ziehe die hier nach oben. So, das heißt, ich habe hier im Grunde genommen meine Aufteilung gemacht. Jetzt ziehe ich meine Ansicht noch in die Mitte. Das heißt, ich habe hier die Ansicht erzeugt und jetzt möchte ich hier diese Explosionsdarstellung beenden. Das heißt, diese ist jetzt fertig. Ich möchte hier wiederum mit meinem Filter
meine Baugruppen beschriften. Das heißt, ich habe hier meine Baugruppen und ich lasse die hier dann automatisch beschriften mit dem automatischen Teile beschriften für die aktive Teileliste. Ich habe hier meine Vorlage ausgewählt und mit OK wird mir hier dann an jedes Teil, an jede Baugruppe die Beschriftung für die Baugruppe erzeugt. So einfach kann es gehen, dass ich hier eine Explosionsdarstellung erzeugen kann, welche ich natürlich für Montagepläne nutzen kann. Selbst wenn ich ein Detail habe, kann ich daraus wiederum eine Explosionsdarstellung für die bessere Erklärung und das bessere Verständnis für solche Ansichten erzeugen.